Hallo und herzlich willkommen. Ich bin Anke von Smart Pattern und zeige euch in diesem Video, wie ich die Beinähte einer Jeanshose schließe und was es dabei zu beachten gibt. Die passende Bild-Text-Anleitung findet ihr hier unten in der Videobeschreibung. Also dann, los geht's! Als erstes überlege ich, ob eines der Beinnähte an äußerer oder innerer Naht übersteppt werden soll. In diesem Beispiel werde ich die innere Beinnaht später übersteppen. Daher beginne ich auch damit, diese Naht zu schließen. Ich lege hier die Hinterhose rechts auf die passende Vorderhose. Dann stecke ich beide an der Kreuznaht der inneren Beinnaht zusammen. Das ist die Stelle, an der die Gesäßnaht von Vorder- und Hinterhose aufeinandertreffen. Falls ich eine mehr als knielange Hose habe, stecke ich zunächst den Bereich vom Saum bis zum Knie glatt zusammen. Im oberen Bereich vom Knie bis zur Kreuznaht muss die Naht der Hinterhose etwas auf die Länge der Vorderhose gedehnt werden. Diese Dehnung ist für eine bessere Passform in das Schnittmuster eingearbeitet. Nun nähe ich die Naht mit einem Gradstich zusammen. Die Breite der Nahtzugabe erkenne ich an dem Knipsabstand am Saum zur Beinnaht. Wenn hier keine Knipsmarkierungen vorhanden sind, gilt die Standard-Nahtbreite von 10 mm. Die innere Beinnaht sowie die einzelnen Außennähte habe ich mit der Overlockmaschine versäubert. Die Nahtzugabe der inneren Beinnaht überbügele ich nun in Richtung Vorderhose, da ich die Naht anschließend auf diese Seite übersteppen möchte. Daher hatte ich beim Anbringen der Overlocknaht die hintere Hosennaht nach oben liegen, sodass nun die schöne Overlockseite sichtbar ist. Nun übersteppe ich die innere Beinnaht auf die Vorderhose. Zuerst mit 2 und anschließend mit 8 mm Abstand von der Naht. Da die äußeren Beinnähte noch nicht zusammengenäht sind, kann ich diesen Arbeitsschritt noch bequem ausführen. Daher die anfänglichen Überlegungen bezüglich der Reihenfolge, welche Naht ich zuerst schließe. Nun stecke ich jeweils die vordere und die hintere Seitennaht rechts auf rechts zusammen. Die Naht wird hier mit 15 mm Nahtbreite geschlossen, was ich wieder am Abstand der Knipsmarkierung am Nahtbeginn erkenne. Nun wird die Naht auseinandergebügelt. Daher habe ich diese auch schon zuvor einzeln versäubert. Wer kein entsprechendes Bügelgerät, wie beispielsweise ein Ärmelbrett zur Verfügung hat, kann leicht improvisieren, indem er zum Beispiel ein Kissen ins Bein schiebt. Im oberen Bereich der Taschenbeutel überbügele ich die Naht in Richtung Hinterhose. Jetzt kann ich die Hose auf die rechte Seite wenden. Ich werde die Seitennaht nur noch von oben bis zum Ende des vorderen Taschenbeutels übersteppen. Daher markiere ich mit Kreide das Ende des Taschenbeutels, was sich gut ertasten lässt. Dann übersteppe ich die Naht mit 2 mm Abstand auf die Hinterhose.
Das Nahtende kann man mit Vor- und Rückstichen sichern. Hier im Beispiel arbeite ich mit einem ca. 8 mm langen Riegel. Ich drehe am Nahtende das Nähgut um und nähe diesen dann mit einem schmalen Zickzackstich mit 1,5 mm Breite und 0,4 mm Abstand. Dieser Arbeitsschritt ist wieder ganz optional und designabhängig. Fertig! Im folgenden Video könnt ihr sehen, wie ich den Bund an die Jeans ansetze, oder wählt auch gerne einen anderen Arbeitsschritt aus der Playlist. Wenn euch das Video gefallen hat, freue ich mich über einen Daumen nach oben. Hinterlasst gerne eure Fragen oder Anregungen als Kommentar. Dann vielen Dank fürs Zuschauen, macht's gut und bis zum nächsten Mal.